Willkommen zurück. Wir werden jetzt eine zweite Runde häkeln. Wenn du die Anzahl der Maschen in dieser Runde nicht erhöhst, wird deine Arbeit zylinderförmig, da alle Reihen übereinander liegen und dadurch nach oben zeigen. Um die Häkelarbeit flach zu halten, musst du die Maschenzahl erhöhen. Um die Maschenzahl zu verdoppeln, musst du in jede Masche der Vorrunde 2 Maschen arbeiten. Dann hast du 24 Maschen in der Runde. Arbeite zunächst 3 Luftmaschen als Ersatz für das erste Stäbchen. Steche dann die Nadel in die Masche am Fuß der ersten Luftmasche ein. Arbeite ein Stäbchen. Die 3 Anfangsluftmaschen und dieses Stäbchen zählen als 2 Maschen. Arbeite in jedes Stäbchen der Vorrunde 2 Maschen. Eins, zwei, eins, zwei. Überprüfe am Ende der Runde, dass in jede Masche 2 Stäbchen gearbeitet wurden. In diese Masche hier und in diese. Aber diese hier ist der Fuß der ersten Masche und wird nicht verwendet. Also 2 Stäbchen in diese hier. Und 2 in die letzte Masche. Die zweite Runde ist fertig. Schließe die Runde mit einer Kettmasche. Steche dazu die Nadel in die oberste der 3 Anfangsluftmaschen ein, hole den Faden und ziehe ihn durch die Schlinge und durch die letzte Schlinge. Wenn du die dritte Runde des gehäkelten Medaillons arbeitest, musst du weniger Maschen zunehmen. Würdest du die Maschenzahl wieder verdoppeln, würde sich die Häkelarbeit wellen. Du hast mit 12 Maschen begonnen und dann auf 24 verdoppelt. Dieses Mal soll nur jede zweite Masche verdoppelt werden, sodass du weitere 12 Maschen zunimmst und die Maschenzahl auf 36 erhöht wird. Zuerst arbeite 3 Luftmaschen als Ersatz für das erste Stäbchen. Dann arbeite ein weiteres Stäbchen in die Masche am Fuß der ersten Luftmasche. In die nächste Masche arbeite ein Stäbchen. In die folgende wieder 2. Arbeite 3 Luftmaschen. Dann ein zusätzliches Stäbchen in die Masche am Fuß der ersten Luftmasche. Und ein Stäbchen in die nächste Masche der Vorrunde und so weiter. Arbeite 2 Stäbchen in die vorletzte und eines in die letzte Masche der Vorrunde. Bevor du die Runde mit einer Kettmasche schließt, wechsle die Garnfarbe.